Monsieur le Président de la Confédération, Madame la Conseillère fédérale, Monsieur le Conseiller fédéral, Mesdames et Messieurs, je vous souhaite la bienvenue à cette conférence de presse au terme de la séance du Conseil fédéral d'aujourd'hui et je salue particulièrement une délégation d'étudiants de l'Université de Fribourg. Ils ne sont pas encore... Oui, ils sont là-bas au fond. Avec leur professeur, Madame Anne Douce, ils participent à cette conférence de presse et sont venus au Palais fédéral pour voir comment se déroule l'information. Eh bien, vous avez droit à une conférence de presse que j'estime intéressante. En effet, le président de la Confédération et Madame Micheline Calmiré vont vous parler de la procédure d'approbation des accords bilatéraux 2, une décision prise aujourd'hui par le Conseil fédéral. Ensuite, le chef du département fédéral de justice et police, M. Blocher, va vous parler de deux choses, de la question des brevets pour les inventions biotechnologiques, décision également prise aujourd'hui par le Conseil fédéral, et puis d'une réorganisation dans le domaine des migrations. Le Conseil fédéral n'a pas terminé ses travaux cette semaine. En effet, jeudi et vendredi, dans le canton d'origine du président de la Confédération, c'est-à-dire dans le canton d'Argovie, à Rhein... dans un des cantons d'origine du président de la Confédération, dans le deuxième canton d'origine, à Rheinfelden, le Conseil fédéral tiendra une séance extramuros, en dehors de Berne donc, pour discuter en particulier de la question du programme d'allègement 04 de la Confédération. Lors de cette séance extraordinaire, le Conseil fédéral discutera également de question de la taxe sur le CO2. En effet, il a décidé d'en discuter lors de cette séance. Il est incontestable que des mesures supplémentaires doivent être prises si l'on veut appliquer la loi sur le CO2 et atteindre l'objectif climatique. Le Conseil fédéral abordera notamment la question de savoir lesquelles des variantes suivantes il enverra en consultation, une taxe sur le CO2 des combustibles et des carburants, une taxe sur le CO2 des combustibles et un centime climatique sur le carburant, ou uniquement un centime climatique. L'information sur cette séance du Conseil fédéral aura lieu vendredi, je pense, en fin de matinée. Pour le reste, je peux vous dire que le Conseil fédéral a discuté également d'un tas de choses, comme Mme Calmiré vient de vous dire, et que vous avez reçu toutes les informations écrites sur les décisions prises aujourd'hui par le Conseil fédéral. Est-ce que vous avez des questions à me poser de caractère général? Si ce n'est pas le cas, Monsieur le Président de la Confédération, passons au bilatéral 2. Oui, Madame, Monsieur les conseillers fédéraux, Monsieur le vice-chancelier, Mesdames, Messieurs, nous avons ce matin traité des accords bilatéraux nouveaux avec l'Union européenne et nous avons notamment abordé deux sujets. Le premier concerne l'aspect formel de la présentation des dossiers au Parlement. Le deuxième concerne le calendrier. Je vous donne des indications concernant l'aspect formel. Madame Calmiré va vous donner le calendrier. Wir haben heute früh beschlossen im Bundesrat, dass die Abkommen, die wir nun mit der EU abgeschlossen haben, in separaten Genehmigungsbeschlüssen dem Parlament unterbreitet werden sollen. Diese Form der Behandlung garantiert sicher die einfachste und unverfälschte Art der Willenskundgabe eventueller Stimmberechtigten im Hinblick auf Referenden und wird auch den diversen Interessen, seien es die Kantone, seien es die anderen betroffenen Sektoren in unserem Land oder die EU-Partner gerecht. Die verschiedenen Abkommen sollen dem Parlament in einer Sammelbotschaft vorgelegt werden. Es soll also eine Botschaft geben, aber es werden einzelne Beschlüsse darin enthalten sein, um über die einzelnen Verträge
die vom Parlament zu ratifizieren sind, zu unterbreiten oder zu treffen. Somit ist über diesen Punkt heute Klarheit und ich bin überzeugt, dass wir auf diese Art und Weise die Diskussion, die zu diesem Punkt in letzter Zeit stattgefunden haben, auch geklärt und beruhigt haben. Darüber hinaus haben wir gegenüber der EU schon anlässlich des Treffens, des Gipfeltreffens bekundet, dass wir auf schweizerischer Seite alles daran setzen werden, die Abkommen in der möglichst raschen Zeit, in einer möglichst raschen Zeit, unter Beachtung allerdings unserer verfassungsmäßigen und rechtlichen Grundlagen für eine Ratifizierung durchführen wollen. Und der Zeitplan kann etwa so aussehen, wie ihn nun Frau Bundesrätin Calmire darstellen wird. Merci, Monsieur le Président. Le but, c'est de terminer la phase d'approbation, d'acceptation des accords avant la fin de l'année 2004. La Suisse a assuré à l'Union européenne le 19 mai dernier qu'elle ferait tout pour pouvoir paraffer ces accords d'ici le début du mois de juin, pour pouvoir les signer à la fin de l'été. Et nous devons respecter là aussi bien notre annonce que les souhaits de l'Union européenne. Après la phase de paraphe, suit la phase consultative. La phase consultative concerne les cantons. Les cantons auront du temps à disposition jusqu'au 10 septembre. Nous nous sommes entretenus avec une délégation de la conférence des gouvernements cantonaux qui a accepté la planification proposée. La préparation du message se fera en parallèle avec la procédure de consultation et le message pourra être soumis aux commissions concernées au début de l'automne et traité. La procédure parlementaire pourra suivre son cours à partir du début de l'automne et traiter formellement à la session d'hiver, du moins nous l'espérons. La procédure rapide qui sera proposée au Parlement pourra être bien sûr acceptée ou refusée par le Parlement, mais compte tenu de l'importance des bilatérales 2 et de l'efficacité de la procédure, parce qu'avec cette procédure, nous continuons à mener les 8 dossiers qui doivent être soumis au Parlement en parallèle, et ça c'est important encore, en tout cas pour le moment, jusqu'à ce que ces accords soient définitivement signés. Donc le parallélisme restera dans la procédure jusqu'au moment de la signature. Bien sûr, la présentation au Parlement, mon collègue vous l'a dit, sera séparée pour ce qui concerne les 8 dossiers, de façon à ce que les gens puissent se prononcer de façon transparente et claire sur chacun des dossiers qui leur sera soumis. Merci, Madame la conseillère fédérale. Est-ce que vous avez des questions, Mesdames et Messieurs? Tranquille. Monsieur le Président de la Confédération, comment est-ce que vous expliquez que durant toute la phase de négociation, vous avez dit qu'il s'agissait d'un paquet et que tout était lié, et au moment de présenter le paquet au Parlement, vous le savez en différents morceaux? Nous n'avons jamais dit que c'était un paquet. Nous avons toujours dit en revanche que nous voulions parvenir à une conclusion d'ensemble, c'est-à-dire nous voulons conclure les négociations sur l'ensemble des 9 sujets. Et qu'il n'était pas question pour nous de signer un accord avant d'être au clair sur tous les autres. Et c'est d'ailleurs ce qui va se passer encore pour la suite, c'est-à-dire que nous partons de l'idée que nous paraphons les 9 accords en même temps et que nous signons les 9 accords en même temps. En revanche, nous n'avons jamais voulu établir un lien institutionnel entre les divers accords, comme cela avait été fait à la demande de l'Union européenne pour les bilatérales de la première série. Il n'y a donc pas ces liens. Il est donc tout à fait possible que pour la procédure de ratification interne, nous puissions prendre 9 décisions séparées. Juste rajouter qu'il y aura un message d'ensemble avec 8 dossiers séparés pour la décision parlementaire. D'autres questions? Oui, Madame Bunde. Die EU hat letzte Woche ja erneut bekräftigt, dass sie sich wünscht, dass die Zinsbesteuerung ab
Januar 2005 quasi in Kraft ist. Wie sieht es diesbezüglich aus? Welche Antwort können Sie Herrn Bolkenstein und den anderen Leuten geben? Was ist realistisch bezüglich Zinsbestimmungen? Jene Antwort, die ich schon am 19. Mai in Brüssel bekannt geben konnte, dass aufgrund der Vorschriften, die wir insbesondere aufgrund der Verfassung zu beachten haben, eine Inkraftsetzung oder ein Abschluss des Ratifizierungsverfahrens vor dem 1. Januar 2005 nicht möglich ist. Im besten Fall im frühen Januar, je nachdem, ob die Referendumsfrist genutzt wird oder nicht. Auf der anderen Seite tun wir alles, um möglichst rasch ratifizieren zu können. Wichtig ist, dass wir vor dem 11. Juni paraphieren können, damit bei uns der ganze Ablauf eingeleitet werden kann, noch vor dem Sommer. Wir sind in der Lage, zu diesem Zeitpunkt zu paraphieren. Wir hoffen, dass es auf der EU-Seite auch der Fall sein wird. D'autres questions, Monsieur Plon? Oui, parfois on parle de 8 dossiers, parfois de 9. C'est Schengen et Dublin qui font problème, si je veux dire. Alors, ce n'est pas Schengen et Dublin. Il y a un accord qui relève de la décision du Conseil fédéral. C'est celui sur l'accès à la formation. Pour ce qui concerne les 8 autres, c'est 8 dossiers qui doivent passer par la procédure parlementaire. C'est pour ça qu'on parle de 8 dossiers. Herr Berenbold? Wenn jetzt angenommen, es wird ein Referendum ergriffen gegen Schengen, das dauert ja dann, bis die Abstimmung vorbei ist, doch mindestens ein halbes Jahr. Würde dann die Zinsbesteuerung allenfalls doch vorgezogen unterzeichnet, oder besteht sie darauf, dass das alles miteinander unterschiedlich ist? Wir gehen davon aus, dass die Zeichnung gleichzeitig stattfinden wird. Über die Inkraftsetzung muss zu einem späteren Zeitpunkt entschieden werden, aufgrund der Ergebnisse des Ratifizierungsverfahrens. Aber ich glaube, es ist verfrüht, diese Möglichkeiten alle abzugehen oder zu handeln, zumal wir ja auch nicht wissen, wie innerhalb der EU der ganze Ratifizierungsprozess vor sich geht und auch dort noch allerhand Möglichkeiten offen sind. Frau Bundi? Zusatzfrage noch, ist es auch möglich, das rückwirkend dann in Kraft zu setzen, dass man sagt, wir sind bereit auf Anfang Juli 2005, aber rückwirkend wird dann das... Wir haben davon nicht diskutiert. Herr Wüthrich? Herr Bundesrat Blocher, damit er auch noch etwas sagen kann. Nein, ein klärendes Wort. Wie werden Sie jetzt diese Vorlage vertreten, also diese 8 Dossiers im Parlament, sofern es Sie betrifft, also insbesondere Schengen? Stehen Sie dazu? Diese auftragsgemäß vertreten. Und ich bin heute gekommen, um die Fragen im Patentrecht und bei der Zusammenlegung der beiden Bundesämter zu beantworten. Der Bundesrat hat aber heute früh über diese Frage auch gesprochen, im Zusammenhang mit einer Frage, die in der Fragestunde gestellt wird und auf die ich dann dort antworten werde. Ich möchte also dem Parlament die Primeur nicht vollständig vorwegnehmen, aber der Bundesrat ist überzeugt, dass alle 7 Mitglieder sämtliche Verträge auch mittragen und vertreten werden. Herr Anzeiger? Herr Bundespräsident, haben Sie überhaupt die Möglichkeit, wenn Sie sehen, dass es nicht gut läuft mit der Federführung, dann dieses Dossier zur Chefsache zu erklären, notfalls? Oder haben Sie diese Möglichkeit rein rechtlich gar nicht? Nein, der Bundesrat geht davon aus, dass wir ein Kollegium bilden und getroffene Entscheide von allen mitgetragen werden. Es hat in der Vergangenheit einige oder ein Beispiel gegeben, das noch sehr wahrscheinlich in Ihrer Erinnerung sein dürfte, wo ein Bundesrat sich aus Gewissensgründen aus dieser Regel entzogen hat. Wir gehen davon aus, dass hier nicht der Fall ist. Ja. Herr Bundespräsident, es ist mir noch nicht ganz klar, diese 8 Beschlüsse, die ins Parlament kommen, sind die alle referendumsfähig mit dem fakultativen Referendum und hat der Bundesrat auch darüber geredet, ob allenfalls einzelne dieser Beschlüsse dem obligatorischen Referendum unterstellt werden? Diese Frage ist vorläufig in Bearbeitung und der Bundesrat hat darüber noch nicht beschlossen. Diese Frage muss spätestens dann entschieden sein, wenn wir dann mit der Botschaft vor das Parlament gehen. Wobei dem Parlament natürlich immer noch anheimgestellt ist,
es anders zu sehen als der Bundesrat. Aber wir haben heute diesbezüglich keinen Entscheid getroffen. Voilà, je constate que vous n'avez plus de questions sur ce dossier. Monsieur le Président, Madame la Conseillère fédérale, merci. Guarden wir einen Moment, bis Ruhe ist. Ja, Manuel Frage. Monsieur le conseiller fédéral, je vous propose donc de passer sur le droit des brevets. Je vous en prie, Monsieur Bloch. Meine Damen und Herren, der Bundesrat hat heute beschlossen, mein Departement, das Eidgenössische Justiz- und Polizeidepartement, zu beauftragen, eine zweite Vernehmlassung durchzuführen zum Vorentwurf über die Teilrevision des Patentgesetzes. Die Revisionsvorlage beinhaltet 6 verschiedene Teilaspekte, die wird Ihnen dann Herr Bühler, er ist Leiter des Rechtsdienstes Patente, dann kurz darlegen. Ein Schwerpunkt verfolgt das Ziel, einen ausgewogenen Patentschutz für Innovationen auf dem Gebiet der Biotechnologie zu gewährleisten. Dieses Gesetz liegt in der Stoßrichtung des Bundesrates in Bezug auf die jetzige Legislatur. Eines der Hauptzielsetzungen in dieser Legislatur ist die Erreichung eines besseren Werkstandortes Schweiz, eines besseren Wirtschaftsstandortes Schweiz und ein Wirtschaftswachstum. Für eine hochentwickelte Wirtschaft mit einer großen Bedeutung in der Forschung und Entwicklung und einer sehr innovativen Wirtschaft ist das von großer Bedeutung, ein gutes Patentgesetz zu haben. Die Frage ist, was ein gutes Patentgesetz ist. Da gehen natürlich die Meinungen auseinander, und das ist auch der Grund, warum eine zweite Vernehmlassung durchgeführt wird. Die erste Vernehmlassung hat gezeigt, dass Missverständnisse über das Patentwesen bestehen und der öffentliche Diskurs vor allem zu biotechnologischen Erfindungen noch weiter geführt werden muss. Es fehlten auch Fakten zu den Auswirkungen von Patenten auf die Forschung. Der Bundesrat hat deshalb im Jahre 2002 das Departement in Vorbereitung einer zweiten Vernehmlassung gebeten, die Analyse zu vertiefen und, wie es dort heißt, einen konstruktiven Dialog zwischen den verschiedenen Interessen zu führen. Unterdessen ist das geschehen. Die entsprechenden Arbeiten wurden unter der Federführung des zuständigen Eidgenössischen Institutes für geistiges Eigentum im Jahre 2003 durchgeführt, und das Ergebnis liegt hier vor. Es sind vor allem eingehende Diskussionen geführt worden mit den Hochschulen, den Forschungsinstituten, den Unternehmen, namentlich denjenigen im Bereich der Biotechnologie. Das ist ja hier das umstrittenste Gebiet gewesen. Und Ziele war es, den Einfluss von Patenten auf biotechnologische Erfindungen, auf Grundlagen und angewandte Forschung zu ergründen. Die Ergebnisse dieser Erhebung bilden Gegenstand einer umfassenden Publikation. Diese sowie weitere Ergebnisse sind in der Überarbeitung und zum Teil liegen sie bereits vor, und Sie haben hier nun den Ausfluss gefunden. Nun, es ist, wenn man diesen Entwurf jetzt anschaut, ist der Entwurf wesentlich weniger wirtschaftsfreundlich als der erste Entwurf. Das nimmt Rücksicht auf die verschiedenen Interessen. Der Bundesrat legt auch Wert darauf, in der Vernehmlassung zu sagen, dass, wenn man die jetzige Lösung gegenüber der ersten vorzieht, wird es namentlich für führende Industrien, wir denken hier vor allem an die Pharmaindustrie, natürlich nicht ohne Nachteil sein. Also die Auseinandersetzung, namentlich über die Fragen der nationalen Erschöpfung und so weiter, die wird auch erfolgen müssen jetzt im zweiten
Vernehmlassung und dann muss sie entschieden werden. Da gibt es ja auch nicht nur falsch oder richtig. Es wird auch ein umstrittener Punkt sein, die Revision, weil sie die Möglichkeit vorsieht, zu Zwangslizenzen für den Export patentgeschützter pharmazeutischer Produkte in Entwicklungsländer, deren Bevölkerung unter Gesundheitsproblemen leidet. Also das sind so die beiden Punkte, an denen sich wahrscheinlich die Vernehmlassung vor allem festbeißen wird. Das ist keine Überraschung und da hat man dann beim definitiven Fall dann zu entscheiden. Es mussten in Übereinstimmung gebracht werden, ein Vernehmlassungsverfahren, die Interessen der forschenden Industrie, die Interessen der forschenden Hochschulen, dann die Interessen von Gesellschaft, aber auch der Ethik. Also das war alles unter einen Hut zu bringen und der Bundesrat hat beschlossen, dass wir das jetzt mal so in die Vernehmlassung geben. Ich würde jetzt Herrn Bühler bitten, kurz über die 6 verschiedenen Bereiche Auskunft zu geben. Es ist schon angesprochen worden, die Teilrevision hat 6 eigenständige Aspekte. Der Schwerpunkt bildet die Patentierung biotechnologischer Erfindungen und insbesondere dort die Angleichung des Schweizerischen Patentgesetzes an die Rechtslage in der EU, diese Biotechnologierichtlinie, und das wird eigentlich gefordert in einem parlamentarischen Vorstoß der Motion Leumann. Dort sind die wesentlichen Änderungen, die ich gerne hervorheben würde gegenüber der ersten Vorlage, einerseits die Offenlegung der Quelle von genetischen Ressourcen und traditionellem Wissen, auf die eine Erfindung beruht, dies in der Patentanmeldung, die Veröffentlichung aller Patentgesuche und Einführung eines kostengünstigen, jedermann zugänglichen Einspruchsverfahrens, die Begrenzung des Schutzumfangs für Patente, die eine Gensequenz zum Gegenstand haben, und die Festschreibung des Forschungsprivilegs in einer sehr weitgehenden Art und Weise. Dies soll ein ausgewogenes Maßnahmenpaket darstellen, das dem Patentschutz für biotechnologische Erfindungen auch klare Schranken setzt. Wir wollen einer Beeinträchtigung der Forschung vorbeugen und einen Ausgleich, wie das Herr Bundesrat Blocher schon gesagt hat, zwischen den vielfältigen Interessen der Gesellschaft, Ethik, Forschung und Wirtschaft bestmöglich herstellen. Weiter wird die Ratifizierung von 3 Staatsverträgen auf dem Gebiet des Patentrechts vorgeschlagen. Das wären 3 weitere Teilaspekte. Bei 2 davon geht es um das europäische Patentsystem. Die Schweiz ist Gründungsmitglied der Europäischen Patentorganisation, ist dort sehr aktiv und hat ein Interesse daran, dass sich das europäische Patent positiv weiterentwickelt. Von den weiteren Neuerungen der Revision ist ebenfalls vom Herrn Bundesrat Blocher angesprochen worden, der Aspekt, der im Nord-Süd-Dialog eine wichtige Rolle spielt, eben die Zwangslizenzen, mit denen der Export patentgeschützter pharmazeutischer Produkte in Entwicklungsländern ermöglicht wird, und zwar dann, wenn die Bevölkerung unter schweren Gesundheitsproblemen leidet, AIDS, Malaria etc. und selber keine ausreichenden Produktionskapazitäten verfügt. Hier will die Schweiz ganz klar ihrer humanitären Tradition verpflichtet bleiben. Von den weiteren Revisionspunkten ist auch hervorzuheben eine Regelung in der Problematik der Parallelimporte. Hier hat ebenfalls der Herr Bundesrat Blocher schon angesprochen, dass es nicht nur mit Vorteilen, sondern auch mit Nachteilen für die großen Unternehmen in der Wirtschaft verbunden. Weitere Stichworte sind hier ein Bundespatentgericht, also ein Spezialgericht für Patentstreitigkeiten. Ich möchte hier abschließen, das wären so die wichtigsten Teilaspekte der Revision. Merci, Monsieur Bühler. Est-ce que vous avez des questions à ce sujet, Mesdames et Messieurs? Herr Ramsayer? Sie haben 3 Staatsverträge genannt, 2 mit der EU. Was ist der 3. Bereich? Der 3. wäre der Patentrechtsvertrag. Das ist ein Vertrag, bei dem Formalitäten des Patentrechts, also wie muss ich es anmelden, harmonisiert werden. Das ist ein Vertrag der Weltorganisation für geistiges Eigentum.
Könnten Sie bitte nochmal erläutern, warum nach wie vor ein Gen oder dessen Teilsequenz patentierbar bleiben soll? Das gibt ja die Probleme auch in der Forschung. Man könnte ja sagen, man beschränkt sich darauf, die Verfahren zu patentieren, aber nicht das Gen selbst. Wenn ich auf diese Frage antworte, muss ich da sehr, sehr weit ausholen. Kann ich Sie auf unsere Fragen und Antworten verweisen, die wir bei uns auf der Website www.ige.ch haben. Dort können wir auch, es ist sehr umfangreich, ich kann Ihnen gerne dazu Stellung nehmen, aber es würde ziemlich Zeit nehmen. Es ist eine sehr spezielle Frage und die kann man nicht einfach sagen in einem Satz, ich mag es deshalb oder deshalb. Warum das Verfahren allein nicht genügt, oder? Dann schauen Sie bitte auf Internet. Herr Raphael. Herr Blocher, könnten Sie noch mal kurz erklären, inwieweit in dieser Materie die Schweiz sich einfach der EU anpassen muss und inwieweit sie frei ist, noch selber zu legiferieren? Das ist an sich frei. Die Frage ist, ob sie frei sein will. Zweitens, es ist die Frage, ob es sinnvoll ist, wenn sie frei sein will, ob es sinnvoll ist. Es ist ja klar, dass patentrechtliche Fragen, die Schweiz ist die führende, treibende Kraft in Patentfragen gewesen, und zwar seit 50 Jahren, für eine globale Bearbeitung der Patentfragen. Das ist klar, ein kleines Land mit innovativer Industrie braucht einen Patentschutz, der weit über unser eigenes Land hinausgeht. Und jetzt kommt darauf an, wie weit sie einen eigenen Zug geht. Ich bin für eine größere Selbstständigkeit gegenüber der Europäischen Union, weil ich ja auch nicht der Meinung bin, wir sollten beitreten. Und wir hätten eine Chance, wenn wir es besser machen als die Europäische Union. Die Frage ist aber, ob man das will und ob man das, mit welchem Vor- und Nachteilen das behaftet ist. Und das wird auch hier eine Frage sein. Wir sind heute in Diskussionen und Verhandlungen mit der EU, die sollten bis Ende Jahr abgeschlossen werden. S'il n'y a plus d'autres questions, ja, bitte. Noch eine Frage, die jetzt sicher nicht speziell. Die Neuerung bei den Parallelimporten, heißt das ganz konkret, dass jetzt pharmazeutische Produkte parallel importiert werden dürfen? Kann man das so einfach beantworten? Also grob beantwortet ist in der jetzigen Vernehmlassung eine Öffnung auf diese Seite vorhanden. Es ist nicht generell einfach mit Ja oder Nein zu beantworten. Aber sie ist offener als beim ersten Entwurf. Und das sind dann auch die Nachteile, die namentlich die Pharmaindustrie trifft. Sie müssen sehen, die Pharmaindustrie trifft es besonders, weil ja die Staaten eine staatliche Preisbindung haben bei den Medikamenten. Wenn man das nicht hätte, wäre das überhaupt kein Problem, oder? Das müssten wir nicht lange darüber diskutieren. Aber die Staaten binden ja ihre Preise an verschiedene Bedingungen. Und dann ist die Frage die, ob sie es binden, damit man es wieder in einen anderen Staat, der eine andere Preisbindung hat. Und Sie können auf der ganzen Welt schauen, alle Staaten geben ihren eigenen Industrien relativ hohe Medikamentenpreise, weil sie diese schützen wollen, und zwar für die ganze Welt. Und darum ist auch die Parallelimportfrage bei den Pharmaprodukten in den meisten Ländern also gibt es sie nicht wahr? Voilà, Monsieur le Conseiller fédéral, je vous propose de passer au deuxième thème, c'est-à-dire aux réformes dans le domaine de la migration. Meine Damen und Herren, Sie haben vielleicht die Mitteilung schon bekommen. Der Bundesrat hat heute beschlossen, dass das Eidgenössische Justiz- und Polizeidepartement ein Bundesamt für Migration schaffen kann. Das heißt, die heutigen bestehenden Bundesämter IMES und das Bundesamt für Flüchtlinge werden zusammengelegt. Aus den beiden Ämtern entsteht dann dieses neue Bundesamt, und die Aufgaben, die heute auf 2 Bundesämter verteilt sind, werden also künftig in einem Bundesamt geschehen. Das war ein Antrag des Departementes,
Und der Bundesrat hat gesagt, wir sollen das aufgrund der Grobstruktur, die wir vorgelegt haben, nun noch fertig gestalten. Das neue Amt, da ist das Ziel, soll spätestens auf den 1. Januar 2005 operationell tätig sein. Mit der Zusammenlegung der beiden Ämter wollen wir erreichen, dass die Migrationspolitik gesamtheitlich betrachtet wird. Also es gibt nicht mehr eine Unterscheidung, warum jemand in dieses Land einreist und warum jemand ausreisen sollte oder nicht ausreisen sollte, sondern es wird gesamtheitlich angeschaut. Diese nicht gesamtheitliche Betrachtung hat die Sache erstens erschwert, hat viele Reibereien gegeben und hat zu nicht befriedigenden Ergebnissen geführt. Es muss auch gesamthaftlich gesteuert und konsequenter vollzogen werden, so wie das die Gesetze vorsehen. Die Probleme, die heute im Asyl- und Ausländerbereich bestehen, sollen wirkungsvoller, kostengünstiger gelöst werden und die Missbräuche besser verhindert werden. Die Zusammenlegung beseitigt natürlich auch gewisse Doppelspurigkeiten und verringert den administrativen Aufwand. Das war aber nicht der Grund. Also allein ein Bundesamt zusammenzulegen mit einem anderen, nur weil sie Kosten einsparen, darf nicht im Vordergrund stehen. Das muss selbstverständlich ein Ziel sein und ist eine günstige Gelegenheit, Kosten zu senken, aber das ist nicht der Grund, sondern die Arbeitsabläufe und den Vollzug der entsprechenden Gesetze, das war ausschlaggebend. Grund war auch nicht, dass der Chef des Bundesamtes für Flüchtlinge gewechselt hat, sondern das war nur der Anlass. Vielleicht, wenn er nicht gewechselt hätte, hätte ich noch ein halbes Jahr zugewartet, kann sein. Aber das war der Anlass, dass man es gerade an Hand genommen hat. Die Kostensenkungen allein durch die Zusammenlegung, organisatorischer Aufwand, dürfte irgendwo zwischen 2,5 bis 5 Millionen liegen. 2,5 Millionen sind genau eruiert, das wird es also mindestens sein. Ich erwarte einen größeren Effekt, dürfte erfahrungsgemäß bei solchen Zusammenlegungen etwa dann bei 5 Millionen liegen, kann aber auch darunter sein. Im Bund ist es alles etwas teurer, wenn man so etwas macht, als in der Privatwirtschaft, also liegt es wahrscheinlich etwas darunter. Vereinfachungen bringt das neue Amt für die zahlreichen Partner des heutigen BFF und IMES, Kantone, Gemeinden, Sozialpartner, Verbände, Ausländer- und Flüchtlingsorganisationen und dann auch vor allem die ausländischen Beziehungen sind natürlich über ein Amt wesentlich einfacher. Die Vorarbeiten sind nicht einfach auf dem Papier basiert. Die erste Aussprache hat bereits im Januar stattgefunden, breit. Da haben wir verschiedene Departemente mit einbezogen, verschiedene Bundesämter in meinem Departement, aber auch beim Volkswirtschaftsdepartement, die haben ja auch damit zu tun. Dann die Arbeitsmarktpolitik ist ja im SECO zu Hause, nicht wahr? Darum haben wir die auch mit einbezogen. Dann die Kantone, die Migrationsämter der Kantone und das EDA, welche natürlich für die Außenbeziehungen von Bedeutung ist. Und es hat sich relativ schnell gesehen, hat sich abgezeichnet, dass eigentlich alle auf dieses eine Amt warten. Ist auch in den letzten Jahren von den Leitern der beiden Ämter immer wieder eigentlich beantragt worden. Man hat es dann aus politischen Gründen nicht getan. Aber die verschiedenen Gebiete werden auseinandergehalten. Man muss also keine Angst haben, dass jetzt durch die Asylpolitik sich da irgendwie vermischt mit der Arbeitsmarktpolitik. Darum werden 4 Einheiten gebildet, also eine einfache Organisation, nämlich einen Bereich Einreise, Aufenthalt und Rückkehr, das ist ein Bereich. Dann der Bereich Arbeit, Freizügigkeit mit der EU von Bedeutung und Auswanderung. Und ein dritter Bereich Bürgerrecht und Integration und der 4. Asylverfahren. Das sind die 4 operativen Bereiche. Und dem werden dann eine Einheit, zentrale Dienste, das ist alles, was dazugehört, Recht und Finanzen, Information und so weiter,
wird ein 5. Bereich sein. Sie sehen, es ist also eine einfache Konstruktion. Als Leiter des neuen Bundesamtes für Migration ist vorgesehen Herr Eduard Kneser, das ist der heutige Leiter des IMES. Er wird auch beauftragt werden, diese Organisationsarbeiten jetzt durchzuführen. Sie müssen sehen, wir haben jetzt bis nur auf die 2. Stufe haben wir die Organisation gemacht und jetzt kommt die untere Stufe und jetzt muss auch darum orientiert werden, auch in den beiden Bundesämtern, sonst kann man da nicht offen darüber sprechen. Wir versprechen uns eine wesentliche Verbesserung der Arbeitsabläufe und damit eine Verbesserung der Tätigkeiten im Ausländer- und Asylbereich. Merci, Monsieur Blocher. Herr Berenbold. Können Sie die Kosteneinsparungen etwas genauer spezifizieren? Wo fallen die an? Oder auch noch anders gefragt, sehen Sie im Personalsektor wesentliche Änderungen, also weniger Stellen? Ja, ich rechne damit, dass wir ungefähr 25 bis 30 Stellen weniger brauchen. Das ist auf 650 Stellen dieser beiden Ämter, nicht wahr? Welche Bereiche vor allem? Also die Bereiche möchte ich jetzt nicht nennen. Wir werden verstehen, man muss mit den Leuten sprechen, die dann, wenn man zusammenlegt, wenn 2 vorhanden sind und einer ist überzählig, dann ist es eben einer von diesen. D'autres questions? Sie müssen sehen, dass in diesem Bereich ohnehin Personalreduktionen passieren werden. Wir haben relativ viele beschränkte Anstellungen. Die sind angestellt zum Beispiel bis Ende des Jahres. Und da werden wir Personal reduzieren müssen und Personal reduzieren können. Die Maßnahmen jetzt namentlich immer auf der Asylseite, die haben ja eine überdotierte, also für die jetzigen Zahlen überdotierte große Apparat, die sind ja gemacht, sie heißen ja strategische Leistungsreserven, man braucht sie, solange man so viele Leute hat, dort werden wir reduzieren können. Wir bemühen uns, dass die Zahl der Gesuche also nicht ansteigt, sondern eher zurückgeht. Das ist schon im April passiert, das ist schon im ganzen letzten Jahr passiert, hat sich in den ersten 4 Monaten wiederholt. Auch der Mai wird sehr gut aussehen. Also es sind hier Möglichkeiten für den Abbau. Das muss aber nicht Kündigungen sein, es werden einfach die Verträge nicht mehr verlängert. Ja. Les restructurations, elles auront aussi des incidences sur les cantons, c'est-à-dire il y a différentes installations, les cantons pour l'accueil l'interrogatoire des demandeurs d'asile. Est-ce qu'il y aura aussi des incidences pour ces stations extérieures? Nous avons discuté avec les cantons. Naturellement, il est plus simple pour les cantons si vous avez seulement une organisation. Avant, ils ont eu 2 organisations, plusieurs personnes. Et vous voyez aussi dans les cantons, presque tous les cantons, non presque pas tous les cantons, mais les cantons qui ont fait une restructuration, ils ont fait aussi une organisation de migration. Et puis ils ont une unanimité. Et puis pour ça, il est aussi mieux. Et puis les cantons, ils ont dit pendant le travail, et puis ils ont dit alors pour nous, il est un grand avantage que nous avons seulement une organisation. D'autres questions? Si ce n'est pas le cas, Monsieur le Conseiller fédéral, Mesdames et Messieurs, merci. Bonne journée.